Ich will kein Opfer sein. Vielleicht laufe ich durch meine kaputten Erinnerungen. Vielleicht hat sich aber auch alles so zugetragen. All das hier findet auch ohne mich statt. Ich will kein Opfer sein. Es ist doch völlig egal, was daran stimmt und was nicht. Vielleicht stehe ich einfach nur unbeweglich an die Fenster. Und es ist mein Geburtstag und niemand kommt hier vorbei. Vielleicht ist das hier alles genau so passiert. Und vielleicht erinnere ich mich an nichts mehr. Und meine Erinnerung erzählt mir diese Geschichte. Und ich werde nie herausfinden, was an ihr wahr ist und was nicht. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.